Ja, was is denn da los? Serana? Wo is die higummen? Der Bär blärt schon. Es konnte nicht anders enden. Gärtners letzte Wünsche. Erhalte Bernstein. Der war der ganze Zauber. Hab ich das ganze Teller gestohlen. Gärtner, der Kasperl, oder wie? Und das war alles. Hey, ich mein, ich muss mich wieder durchraffe. Durch Horden von Gegnern. Ja gut, Freunde, wo is sie? Mehr hat da net gegeben. Das Buch. Wobei, verschiebe ich die. Und in dem Buch, wo die sich immer draufgeschissen. Serana. Haben die da Schlung? Nee, oder? Kann die sterben? Jeder, wie gesagt, wahrscheinlich nicht. Weil ein Hauptcharakter ist. Die Nummer mit der Höhle. Der Septimus. Der braucht das Lexikon. Erhalte Bernstein. Drachenschuppen, Drachenknochen. Brauch ich auch noch. Zum Schrein von Talos. Da drüben. Serana? Die is fort. Talos, oh Gott, wo soll denn das sein? Bumm, da geht bergab. Ein Schrein von Talos, hat er gemeint. Da unten bin ich schon mal. Kann ich wieder auftigern. Ein Schrein. Dut is e. Moment. Drei Münzen. Die brauch ich ja. So, mein Segen hab ich aa gekriegt, gell? Obwohl ich gestohlen hab. So, das könnte, wenn ich weit lauf. Schon, oder? Schaut so aus. Solstheim. Wahrscheinlich ist das die Hauptmission, hätt ich gesagt. Zur Hauptmission komm ich grad net. Was sagt denn die Hexen? Rammen die aa noch ab. Was denn da drunter? Die Schluchtweiher-Hexen. Ja, Serana, bist du wieder da? Ganz gut. Wusste ich doch, dass ich etwas. Ich war schon fast ein bissel einsam. Ich werde euch Glas zerreißen. Jeder raufholt. Freunde. Hey, hau mal zu. Dieser Bengel. Wenn er liegt, muss er schlagen. Etwas. Kreuz abgehaut. Babe, ans Werk. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Diese Banditen, wir mögen was. Bandit, geh runner da. In den Banditenarsch. Oh, Mutter. Hat die angehaut? Ja, mi Sau. Mutter, da sind wir. Sag du dazu. Ich zieh euch bei lebendigem Leib die Haut ab. Ja, los. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Was sagt jetzt? Vom Winde verweht, oder? Das wird euch eine Lehre sein. Die da mal verbessern. Dann sind mehr wert. Ein Schleifstein. Haben wir nicht. Aber ein Drache. Hab ich ihn gehört. Kohletechnisch sind wir gut dran. Man müsste grad dann einen Kopfgeldjäger begegnen. Bei Margath. Aber zurück ans Werk. Wir wollten zu den Hexen. Dann los, Nori. Am besten über Stock und Stein. Und natürlich zu später Stunde. Die legendäre Schluchtweiher-Hexen. Un do hat er gemeint, entweder da schlag i se alle oder bring mer meinen Kopf mit. Der Schluchtweiher-Zirkel. Es hat sich glei ausgezirkelt. Habt ihr etwas gehört? Ich hab was gehört, noch net. Ein Hexenrabe, kann des sei? Eine Schluchtweiher-Hexe. Des Luder. Aber bleib mir du. Deine Zeiten sind vorbei. Spinni, gib her do. Oder gibst schon auf? Des war's schon. Und die annern? Kehren zu Kodlak zurück. Wobei, es war ja die Rede von entweder oder. Alle derschlung oder en Kopf bringe. Bumm, Abmarsch. Die Plagerei erspar i mer. Hexen haben nix. Wo's nix zum Abkassieren gibt, da sind mer aa net. Kodlak. Wobei, es trifft sich gut. Hoffentlich erreichen wir bald die Lichtung der Ahnen. Die Lichtung der Ahnen? Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ich habe einen Brief und einen Haufen Gold. Irgendwas von wegen eurer Erbschaft. Ach, und mein Beileid. Das war's dann wohl. Ich muss los. Ihr braucht etwas? Ein Haufen Gold, was hab ich gekriegt? Ihr braucht etwas? Kevin? Ich habe hier einige. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Ich hab da für die. Die Armschienen. Ja, warte mal. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Der Dolch, 96, hau na weg. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Hier draußen ist es so hell. Ich hätt da zwar so Zauberstäbe mit dabei. Du, warte mal, Prisenheim. Da kannt ich kurz einmal meine Büchersammlung aussortieren. Bei der Bücher. Briefe eines Freundes. Verschlüsseltes Tagebuch. Brauch ich des noch? Gesios Notiz. Katrias Tagebuch, des, mein ich, brauchen mer nimmer, oder? Oder vielleicht doch? Die Schatzkarten brauch ich aa net. Testament hab ich schun dreimol gekriegt. Na gut. Bumm, hammer mol Übersicht. Wenn mer's brauchen, do hammer's. Bei der Billitor. Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Für den hab ich immer was. Alles steht zum... Werft einen Blick darauf. Den Stab kauft er, ganz gut. 700. Scheiße. Dann kriegst du noch die Dinger do. Hachura-Stern. Kein Plan, was ich damit tu. Bitte. 23.000, jawohl. Bedeutet, ich brauch grad noch einen Kopfgeldjäger, der mich scharf is. Dann bezahl ich meine Schulden. Jetzt erinnere ich mich. Dann kann ich wieder friedlich nach Markarth marschieren, ohne dass mich da schlagen. Schon als Mensch hat der große Talos uns hoch. Brenuin? Lust auf ein Nord-Sprichwort? Uthgerd, meine alte Gefährtin. Man kennt eine Frau erst dann richtig, wenn man mit ihr gezischt und sich mit ihr geprügelt hat. Die Weber meint, mit einer alten Frau unterhalten. Ja, Leute, steht sowieso. Die beiden stellen kein Problem mehr dar. Die silberne Hand, dann nehmen Sie doch. Die beiden stellen kein Problem mehr dar. Die silberne Hand. Die silberne Hand. Der Torvar? Sie haben dann doch noch den Mut aufgebracht, Jorrvaskr anzugreifen. Die meisten haben wir erledigt. Aber ein paar Die ham angegriffe? Die Saubuam? Wo wart ihr? Wildgass. Ja, Meister, do was passiert? Hat eine Vergewaltigung gegeben, oder wie? Einer der erbittertsten Kämpfe, die ich je gesehen habe. Die Silberne Hand. Sie haben endlich ihren Mut zusammengenommen und Jorrvaskr angegriffen. Wir konnten sie abwehren. Aber der Alte, Kodlak, er ist tot. Ham den Ritter erschlagen? Nein. Aber sie haben sich mit all unseren Wuutratfragmenten aus dem Staub gemacht. Doch ihr und ich, wir werden sie uns zurückholen. Wir werden den Kampf in ihr Hauptlager tragen. Niemand wird übrig bleiben, um ihre Geschichten zu erzählen. Nur die Lieder von Jorrvaskr werden erklingen. Wir werden Kodlak rächen. Und sie werden ein Ende mit Schrecken erleben. Der ist mein Begleiter, oder wie? Für eine gerechte Rache. Sie sitzt da hinten. Da liegt der Kodlak. Hardis. Der zittert schun. Ich glaub, der kriegt e bissel Durchfall. Ich kümmere mich um die Krieger von Jorrvaskr, solange ich zurückdenken kann. Jetzt spricht er von Rache. Wir rachen und rächen bei der Silbernen Hand. Aber Vilkas nur bei Gelegenheit. Ja, will ma wissen, mein Terminkalender is voll. Ich hab allerhand zum Tun. Und deswegen tun ma jetzt in die Ruinen. Da muss ich jemanden nafilocken. Wie ich's tu, weiß ich noch net, gell? Der Septimus, checkt den Lexikon. Elisif. Geh mit, Dorfi.